Willkommen zu unserem ersten Let's Play Minecraft together mit Jan und Tom. Ich bin der Yannick. Nenn du Disco-Kugel? Hi. Ja, das ist der vierte Gitarre. Ich bin der Tom. Ja, der Windpockmann. Du bist die Wandernde, du bist Disco-Kugel-Dings. Hat hier jemand schon eine Kuh gekillt? Ah, Tom wahrscheinlich. Tom. Ich hab die Sache noch nicht aufgesammelt. Ja, Tom, lass weg. Oh, jetzt hab ich die Kuh. Jetzt hab ich die Kuh. Ich fiel ne Kuh. Nicht die Kuh töten, sie sind Karmel. Ja, äh, wir brauchen... Also ich, wir machen jetzt kein Sammelfamilien aus oder sowas. Noch gar nicht Buggers. Kann sie ja gar nicht aus. Warte, ich. Wie mag das? Bitte darin liefst du meine Internetverbindung. Rote sind in der Welt, doch mal, ja. Ja, weil sie gar nicht. Ich würde sagen, mal mit Nürnig. Ne. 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 Ich hab mir jetzt einen Platz durch die Bau. Oh, ich hab mal gefunden. Oh, leck. Oh, leck. Boah, das kann wir zum Glück. Oh, leck. Oh, leck. Oh, leck. Oh, leck. Oh, leck. Oh, leck. Ah, leck. ja da hab ich mir auch gerade gedacht Musst Kuh töten Stirb Kuh Oh ich hab ein Ei Ich geh nicht mehr um die Wolken, aber ich brauch wirklich kein Schwein Kuh tot Wuhn tot Wuhn kriegt auch Fresse Tom kriegt gleich auch Fresse Meine Mutter kriegt gleich auch Fresse Sieht scheiße aus mit normal Das ist was ich nicht so mit abgewöhnen in der Play Ich krieg dich cool Ich krieg dich cool Oh mein Gott, ey, wo ist es cool? Ja, mit halt das Kinderrand schlauen Stirb Kuh Wo baut ihr? Oh, was leckt das so? Wie hier unter Wasser bauen Ich hab schon lange kein Unterwasser aus mehr gebaut Ich hab Gott irgendwie Oh, das leckt extrem Das kann doch nicht sein Das Oh, stirb Kuh Jetzt wirst du sterben, jetzt wirst du sterben Jetzt wirst du sterben, Kuh Na tot Meine Tops Tom, meine Tops Was willst du? Ich hab Apfel Ja, hab ich gesehen Ich hab's nicht Ich hab's nicht Weil ich reich bin und er nicht Renn reich Ja, klar Ja, ich hab wirklich viel Holz hier Woll, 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 woll Woll, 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 woll Woll, woll, woll So Ah, die Kühe nehm ich noch mit Sollte aber in einem gewissen Abstand bauen, weil das nicht so direkt nebeneinander, ne Tom? Ich bau neben Jan Hey, warum nicht? Ja, genau Ja, dann musst du unter Wasser bauen, das tut mir echt leid Ja, neben Jan will ihr keiner wohnen, also insofern Neben Jan kann keiner bauen, wir müssen unter Wasser bauen Die Kühe sind auch mal alle tötet Die Kühe sind echt alle kür Ja, unnötig Sind Monster an? Ich mach mal für offen Sieht aber nicht so aus Moment nicht mehr Doch, ich hör'n Creeper Oh, ich hör'n Creeper Aua Ja, steht da drüben, ich steh' auch rin von mir alles Und das in der Sand Na, schnell einbuddeln Oh no, buddeln Oh, jetzt ruggles grad extrem, ich glaub' ich hab' irgendwie ein Standbild Mir geht's auch Oh, ja, stimmt Oh, leck Oh, da wär' übel Okay, jetzt hab' ich wieder so'n komischen Kackleck, so heißt Nein Das kann nur das memory sein Also ich kann die Kühe aufhören, die ganze Zeit auf die Bäume rumzubacken, das nervt Ich glaub' ich bau' auch runter Wasser Boah Das hat mir so aufgefunden, das hat dir mal in meiner Meinung nach für so'n ganz neuer Kramm eingeführt Wurde ist dieses Backen extrem stärker geworden Ich hab' das memory und sowas, das war vorher nicht so, zumindest bei mir Nein Oh Bumm Natürlich, hier, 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 ich hab' die, die Molten Oh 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 Krupp Hallo Aua Entschuldigung Ich bin gleich tot, ich hab noch zwei Herzen Ja, geht Stirb, Skeleth Jo Warte, Creeper hat er mich schon gesehen? Nein, hab ich ja nicht gesehen Hey, ich steh dir gleich direkt neben mir So, ich brauch mich erst mal ein bisschen essen Hallo Creeper Creeper frisst Holzschwert Irgendwas ist explodiert Irgendwas ist explodiert Ja, mein Creeper, Aua Also bei mir nicht Eigentlich hab ich doch irgendeiner gesagt, dass das ist Verdammt, noch mal seit Jahren taug Bei mir nicht Bei mir nicht gar was infidiert Bei mir nicht Bei mir auch nicht Komisch Oh, ich hab mal Okay Ich hab drei Eier Ich hab drei Eier Ja, tu zu Ich geb auch drei Eier Ich geb auch ein Eier Ich geb auch ein Eier So, äh So, äh Ich hab ein Skelett bei mir So, ja, okay, für mich Aber ihr nicht Für mich auch Ich war auch unter Wasser Wie ist das denn? In der Für mich noch einmal Hier ist's Ich hab ne Rom Schreibt wer? Ein Kumpel von mir, mit dem ich verabredet bin. Schau, gerade. Guck, was er jetzt antwortet. Jan! Ja, ich mach ihn gleich auf, mal gucken. Das war hier, ohne das Eisen. So, ich bin aber ganz kurz weg, ich muss eben den Kumpel aufmachen, dann komm ich ja da. Oh fuck! Und wir dann aufhören, so lange mit aufnehmen? Tom? Nö. Das ist auch Jansberg. Ja, wenn der Sack da ins Mikrofon brüllt. Ja, dann haben wir jetzt einen Gast. Zu Gast? Noob. Alter, ich hab bis jetzt immer noch nichts gefunden. Boah. Ich bin gleich bei Bedrock. Ich hab nicht mal Kohle gefunden. Oh, hier ist aber auch kein Scheiß-Scheiß mehr. Scheiß. Und Kim bin wieder da. Oh, Kohle. Woll ich mal Hallo sagen. Hallo! Hören die jetzt was? Ja, die haben das gehört. Oh mein Gott. Okay, ich pausier die Aufnahme. Bis zum nächsten Mal. Tschüss! Ich bin gleich. Wie.